Wieder ein schönes Video zu Timberborn. Ja, langsam, aber sicher wird alles hier richtig schön waterig und greenig. Mir haben ja momentan dabei, dass wir das da so ein bissel wegsprengen. Aber dafür braucht man natürlich, wer das nicht glauben, Papier und warum bist du so? Warum bist du so überfüllt? Erklär mir das mal. Doch jetzt die ganze Zeit hingehaut. Okay. Where's your problem, Mister? Where's your problem? Es lauft doch da oben, dann lauft's da oben. Da lauft's oben. Jetzt. Denk mer schon. Wie schaut's da hinten aus? Full, full, full. Wie schaut's im Weizen? Weizen, ich weiß nicht wieder. So schaut der aus. Wir haben kein Weizen mehr. Immer noch nicht. Verbraucht mir einfach zu viel? Kann das einfach sein? Dass wir einfach zu viel Weizen brauchen. Mir haben alle kein Weizen, deswegen kann das nichts machen. Weil wir ein zu kleines Weizenfeld haben. Badum, badum. Fällt mir gerade auf. Wie weit kommen wir da noch? Das Grün, das Hellgrün. Wir könnten im Prinzip, wenn ich das richtig sehe, wenn wir schon da dabei sind gerade, den wir mal schnell da ein bissel basteln. Ja. Ein bissel basteln. Basteln wir mal einen Weg um. Das da können wir weg da. Das da können wir auch weg da. Gehen wir da mal basteln. Bauernhaus. Nein, warte mal, das mal. Es geht da mal. Genau. Dann gehen wir doch hier. Weizen. Ah, die muss ich erst sehen, wie weit das mit dem Bauernhaus da. Nehmen wir dann nur uns her. Oh no. Da uns her. Da uns her. Dann verbindet man das natürlich alles mit Wegen. Ja. Verdammt. Da ist da bitte. Weg, bim, bim. Dann Ressourcen. Weizen. Dann macht's des mal do. Wie viel habts do unten über an Leit? Zwei, drei, okay. Zwei, drei, ja. Sollen jetzt erst mal des do umbauen und dann wird des schon, sag ich mal. Dann wird des schon. Wie schaut's do aus? Ja, der hat voll mit Energie. Des is natürlich super. Da tät ich gern sagen, jo, lass do Wasser, aber müssen mer natürlich erst mal do schauen. Wenn mer des so sprengt. Ich hab des Gefühl, mir kriegen noch kein... Ah, halt des. Bin einfach ein Honk. Ja, aber do is sie einfach was runnergeschickt. Ja, genau. Bäm, bäm, bäm. Holz haben mer jetzt weg. Planks haben mer noch net weg. Dann nehmen mer die restlichen Planks do uff. Die haben ja ein professionelles Lager dafür. Was haben mer dann jetzt noch? Cracker. Und do die Cracker auch noch. Oder is des vielleicht einfach voll? Wart mal. Ja, is eigentlich net. Cracker. Verstehe ich jetzt aber ganz. Ui, der kann bloß zwei tragen pro Ding. Des Positive is, mir können jetzt do zum Beispiel auch sagen, so, jo, ihr könnt jetzt bis do herum abbauen. Er kann ja bis daher. Ja, bloß do vorne so weit kommen. Mit dem Waage. Des war des Riesenproblem, was mer gehabt haben. Dann können mer do jetzt Abbauding. Desto mehr Holz, desto besser immer. Wisst mer ja. Ne? Ja. Ja, der eine kommt bis daher, des is natürlich witzig. So, was haben mer jetzt do noch? Fast nix mehr. Okay. Fast nix mehr haben mer jetzt do. Ah, Wasser haben mer noch do. Ja, ich werd jetzt dann einfach auflösen. Weil ich werd die Planks nirgends unterkriegen. Des brauchen mer jetzt nimmer. Oh, der Uprising. Jo. So, da. Ich glaub, dass mer einfach mit dem Sprengstoff do umgehen werden. Einfach, dass ich net den ganzen Weg do jetzt kaputt machen muss. Ich hab jetzt einfach grad keinen Bock drauf. Weil natürlich den Sprengstoffweg immer noch net wieder her. Oder? Ja, hab ich net. Is wie Sprengstoff. 18 Sprengstoff. Und dann gleich mal Priorität do machen. Ja, dass mer des gleich wegsprengen können dann. Ja, so, was haben mer jetzt noch recht viel? is dran, ah. Okay. Des schaut schon richtig gut jetzt aus. Nee, nee, nee. Wieso haben wir so wenig Teichrosen? Wieso haben wir so wenig Teichrosen? Is da, gell? Hä? Warum? Warum zum Henker is des pausiert? Was zum... Soll ma da die, oh nee, da bin ich aus Versehen hiekomme wahrscheinlich. Ungut. Natürlich wirklich ungut, du. 96. Oh, da, schau, die haben jetzt echt wirklich was weggetragen. Das is natürlich wirklich gut. Oder schau her. Perfekt. Okay, die haben jetzt wirklich nix mehr da. Nein, vertischt so net. Klappt es noch net. Müsst bloß woanders hiegeh. So. So, dele. Mir haben da wieder ein schönes Flüsslein. Is immer noch net placed worden. Für Aromat, cool. Das hab ich doch gar net priorisiert, Alter. Ja, doch, das hab ich priorisiert. Stimmt. Okay, dann springen ma das halt da mal schnell. Jetzt sind ma das da mal gleich ein bissel vorpriorisieren, das is jetzt net so wichtig. Die da sind wichtig. Wieso? Ich kennt's doch einfach hier, aber ihr macht's net das. Muss ich das verstehen? Was is da, treibt's oder möcht es mich einfach jetzt grad verarschen? Ah, wir haben jetzt natürlich wieder kein Sprengstoff mehr. Na doch, jetzt haben wir wieder Semi. Nehmen wir's aber dann da hin. Oder schauen wir einfach bloß so ein bissel blöd aus dem Overall. Das ist natürlich eine sehr gute Erweiterung, sag ich jetzt mal. Mal schauen. Okay, der kommt da überall her. Ja, okay. Oh. Was, die kommen da net runter? Da kommt er als einzigster runter. Also, sagen wir so, gibt schlimmere Sachen, oder? Is der mal ganz runter. Ah, da schau her, jetzt. zweite. Und bitte sehr hoch priorisiert. Ja, das is das, was als erstes gemacht werden muss. Jetzt regen sie sich schon wieder auf. Es hat komplett rode Priorität und sie tun es trotzdem wieder auftragen. Ey, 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 ey. Und dann muss ich den Weg da einfach schnell mal abbauen, weil dann kommen sie nicht hin. Und deren is er nicht. Aber gut. Erstmal so, dann so und dann sehen wir schon. Ich frag mich jetzt auch grad, wie weit dass man runnerspringen kann. Und ob die das unendlich in der Höhe bauen, also, ob das wurscht ist, wie tief das oder wie hoch das ist. Ob die das dann trotzdem bauen können. Und was ich mir auch frag, kann ich das im Wasser placen? Zu weit von dem, na, eigentlich ja nicht, aber jetzt sag ich, ich mach das da. Geht das? Das war ja sau interessant. Wenn ich das einfach unter Wasser placen kann. Ja, dann kann ich natürlich desto mehr ich da mach. Is richtig schön einfach schon vorbereiten. Ich sag, jo, bitte einmal da Sprengung vorbereiten. Beziehungsweise bitte da Dynamit placen. Ich hab das Geschieß dann nimmer. Müssen wir jetzt da. Oh, das geht wirklich. Lol. Das geht einfach. Okay, dann bauen wir da Treppen her. Bauen wir da Treppen her. Weg her. Oder, ah, das wär wieder zu weit weg sei, gell? Ja, das ist schon wieder sehr knipplig. Warte mal. Bauen wir da Treppen her. Da hätt ich ja eigentlich eine. Dann. Das ist ja. Das find ich sehr interessant. Das kann ich jetzt auch sprengen. Tatsach. Kann ich einfach in dem Wasserding sprengen. Oh mein Gott. Das ist ja sau praktisch. Ich kann das einfach nur weiter oben sprengen. Was noch geil war, wenn du sagen kannst, bitte wieder demontieren. Und nicht bloß zerstören oder so, sondern demontieren. Dass du es wieder in Bestand mit aufnimmst. Das war noch sehr nice. Aber das wird jetzt erstmal nicht passieren, glaub ich. Braucht man nur mehr Papier, ne? Teichrosen, Alter. Natürlich sehr blöd, dass jetzt von mir keine Teichrosen mehr da sind. Aber ich seh 15 Weizen und so. Ja, glaub ich, einfach kein Holz da, oder? Doch, haben sie sogar. Das kann ein bissel kritisch werden. Ich glaub, dass man einfach nicht hinkommt. Wenn das da schon rot ist. Das kann ein richtig knappes Ding sein, dass ich den umplacen muss. Oh, das ist ja richtig knapp. Aber, ich muss sagen, wir haben ja für alles die Leute da. Das ist natürlich mega gut. hinten natürlich. Is natürlich sehr praktisch, wenn ma jetzt sagen, mir haben da nochmal fünf mehr Weizendinger. Ganz ehrlich, lass einfach da mal eini. Deswegen hab ich ja da den einfach so umlassen. Weil der muss sich dann in des da einleiten. Und das is, glaub ich, gar net so dumm, wie ma meint. Und seh, haben ma jetzt endlich mal Wasser im Ding. Im Vorrat. Und das net wenig. Oh, da fallt mir auf, ich kann ja das auch machen. Ich kann das endlich aus Fluss machen. Da müsst ich das natürlich dann auch umbauen. Fallt mir jetzt grad ein. Aber vor allem kann ich da einen Fluss bauen. Der, wo mir das dann ermöglicht, nee. Wo mir das dann ermöglicht, mit da einer zu laufen. Das wollt ich eigentlich. Weg. Ja, ja, ich weiß schon. Ja, dann kann ich da das einer machen. Und dann fließt das so. Und dann hab ich da auch nochmal ein Ding. Und dann brauch ich eigentlich den da nimmer. Auch wenn der vielleicht ganz praktisch war. Aber ich muss ja irgendwo dieses Überlaufventil haben dafür. That's the big problem. So. Da, da. Okay, okay. Da haben wir jetzt ja richtig was vor, hey. Ich werd die Hälfte wieder da net mitkriegen. Und dann die ganzen Sachen. Da is das. Kriegt's auch Sprengstoff. Genau. Und wir machen natürlich wieder Go hier. Das is da mal endlich. Ah, da is endlich mal placed worden. Wir haben wieder ein Stück mehr freigemacht. Oh, also das Sprengen find ich ja mega geil. Vor allem, dass ich das da drin setzen kann und gar kein Problem damit hab. Jetzt brauch ich bloß nur eine Papierfabrik mindestens. Ich bin grad am Überlegen, ob wir vielleicht Bücher dabei ausschalten mal. Okay. Lass ma einfach mal so weiterlaufen. Alter, das is so crazy, was wir alles jetzt machen müssen inzwischen. Und machen so nebenbei, dass das einfach weiterlauft. So. Ja, dass mir sagen, lass das einfach alles immer wieder so dahin placen, wie's grad passt bei denen. Die kommen zum Beispiel bis zu vier. Und also man kann rein theoretisch den Dings da anders setzen. Dass der da drauf is. Un irgendwie sagt sie, jo. Mach mal bitte dieses Distrikttor da her. Den Weg da her. Un schon hast du auf einmal komplett bis zu vierer un da hättst aa noch so. Tada. Wie schaut's eigentlich mit Metall aus? 100. Aha, cool. Tun wir diese drei Dinger da nochmal. Ich muss ganz ehrlich sagen, das mit dem Dynamit im Wasser, das find ich ja ultra genius, dass du einfach das einplacen kannst und dann da drin sprengen kannst, das is ja saugeil. Vor allem, es is einfach ultra praktisch. Ich kann es einfach so sagen, so, ja. Und es is da jetzt einfach tiefer. Man sieht's noch nicht mal jetzt grad. Das is so crazy geil. Das erleichtert uns jetzt dann so viele Sachen. Vor allem da macht das richtig, also es is allgemein so gut einfach, dass wir das machen können. Weil wir können jetzt den Fluss da umlaufen lassen. Das is ja auch so was, was ich da schon die ganze Zeit sag. Indem wir da alles ballern, alles wegballern, den ganzen Wasserfluss da. Aber erstmal macht man diesen Nebending. Weil da kann ich jetzt einfach so sagen, ja, tu mal ein bissel was außer. So. Ja, da is er sowieso eigentlich zu verhören. Aber das dauert doch wieder ein bissel. Ja, da fließt halt relativ wenig außer. Aber dafür können wir das dann langsam auffüllen, is mir aufgefallen. Na schau, jetzt kommt einfach gar nix außer. Warum kommt jetzt gar nix außer wieder? Das is ganz weird, is das, gell? Also du kannst dann zum Beispiel sagen, so, ja, also entkoppel jetzt und mach da so. Und dann kommt da, durch das das höher wird, da das dann außer. Also wir könnten jetzt vier Flüsse draus machen. Und ich glaub, später is der Sinn ja, glaub ich, davon, dass du irgendwie sagst, jo, du tankst das da so ein, also du lässt das da alles einlaufen und dann tust bloß nur mit so Pumpen das außerpumpen. Aber ich muss das jetzt wieder aufhören, weil sonst wird's zu viel. Es lauft sonst da Vollgas über, so wie's da schon überlauft. Und das steht ja da an und dann macht's sich und jetzt lauft's wieder so. Und dann lauft's wieder eine. Und dann müssen wir da wieder synchronisieren. Und dann kommt da wieder mehr raus. So muss man ja, vor allem da lauft's jetzt auch Vollgas außer, weil, ja, is auf einmal zwei und so. Aber es wird, es wird, es wird. Langsam aber sicher wird's. Schau dir das an, Alter. Was? Hey Gott, ey. Baut das Ding doch einfach hin. Hey Gott, ey. Muss ich da mords warten, dass sie das da bauen, nur dass sie da hinkommen. Dö, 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 nö. Letztes Mal da. Letztes Mal. Schaut schaut's eigentlich mit Sprengstoff aus? Papier, sei das ach echt, also Papier müsst ma echt nur mehr produzieren, fast schon. Ich hab über 2000 Holz. Das is so krank einfach. Aha. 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 Genau. Also der Plan is ja, dass ma das alles so niedersprengen, weil dann hamma nämlich auf der Höhe von diesem Block, also eigentlich samma ja dann auf der Höhe von dem Boden. Und dann is es die gleiche Höhe wie da. Also braucht ma eigentlich dann a Dreier-Schleusen und dann könne ma das viel besser connecten alles. Punkt 2 braucht ma das ganze Ding da nimmer. Also alles, was da so rumgeht, braucht ma an Holz nimmer. Dieses ganze Wall, Konstrukt-Wall-Ding da. Da hamma ja dann bloß noch das machen müssen. So, dann sprengen ma mal. Und wir brauchen halt nur die Höhe, weil Water und so is noch net so on point da. Also, das hamma, dann könne ma da einmal sprengen. Dann sprengen ma da noch. Das Problem versteh ich zwar schon wieder net, aber hey. Is jetzt wurscht sei. Ja, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Wir sehen uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, Arrivederci.